Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Dyson V11. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn dein Dyson V11 komische Geräusche macht, kann das auf einen defekten Motor hindeuten. Solche Geräusche treten häufig auf, wenn der Motor überlastet oder abgenutzt ist. Wenn du das Problem nicht rechtzeitig behebst, kann es zu weiteren Schäden an deinem Gerät kommen, die die Reparatur komplizierter und teurer machen könnten. Für diese Reparatur benötigst du einige Werkzeuge, einen Kreuzschraubendreher, einen Schlitzschraubendreher, eine Zange und eventuell einen neuen Motor für deinen Dyson V11. Zuerst musst du deinen Dyson V11 sicher öffnen. Dazu entfernst du die Schrauben an der Unterseite des Geräts mit dem Kreuzschraubendreher. Achte darauf, die Schrauben gut aufzubewahren, damit du sie später wieder verwenden kannst. Sobald du die Unterseite entfernt hast, siehst du den Motor. Um den defekten Motor zu lokalisieren, hör genau hin, woher die Geräusche kommen. In der Regel ist der Motor in der Mitte des Geräts platziert. Wenn du den Motor gefunden hast, ziehe vorsichtig die Kabel ab, die ihn mit dem Rest des Geräts verbinden. Sei dabei vorsichtig, um keine anderen Komponenten zu beschädigen. Nun kannst du die Schrauben, die den Motor befestigen, mit dem Kreuzschraubendreher lösen. Übe dabei nicht zu viel Druck aus, damit du die Gewinde nicht beschädigst. Hast du den Motor entfernt, setze den neuen Motor an seine Stelle und ziehe die Schrauben wieder fest. Verbinde die Kabel sorgfältig und stelle sicher, dass alles gut sitzt. Bevor du das Gerät wieder schließt, überprüfe, ob alle Teile richtig sitzen und keine losen Kabel vorhanden sind. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Nachdem du das Gerät geschlossen hast, teste es, um sicherzustellen, dass es einwandfrei funktioniert. Um zu vermeiden, dass das Problem erneut auftritt, achte darauf, deinen Dyson V11 regelmäßig zu reinigen und die Filter auszutauschen, wenn sie verschmutzt sind. Eine gute Pflege kann die Lebensdauer deines Geräts erheblich verlängern. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, in der ganzen Schweiz. Link in der Beschreibung.